mein Leben macht keinen Sinn mehr, seitdem ich Margret verlassen hat. Ich schreibe noch einen letzten Abschiedsbrief. Liebe Margret, ich kann nicht leben ohne dich. Ich kann es einfach nicht ertragen ohne sie. Ja, jetzt heißt es wohl Abschied nehmen. Tschüss, Margret. Tschüss, Leben. Blondie. Fred Samson. Fred Samson, wo bist du? Mann, ey. Fred, das ist ja wieder Slime ausgegangen. Red, bist du das da unten? Red. Oh nee, nicht schon wieder. Das kann nicht dein Kack ernst sein. Das passiert dir fünfmal die Woche. Und dann respawnst du da hinten auf dem Berg. Mann, das geht so nicht weiter. Mann, nee. Schau mit auf. Liebe Margret, ich kann ohne dich nicht leben. Ich kann nicht leben ohne dich. Bye. PS, Holz unter der Badewanne. Wie immer auch gedacht. Was für ein Heu! Außerdem, wie oft muss ich es noch sagen? Margret, ich gehe doch. Ich habe einen Jungen angeheuert, der mit Margret Gassi geht. Wieso macht er sich immer so einen scheiß Kopf? Oh mein Gott. Jedenfalls, ich war gerade nur mal hier meinen. Und dann ist der schon wieder von der Klippe gesprungen. Mann, ey. Da oben wohnt er ja. Mann, ich muss gleich wieder klettern. Wieso sucht er sich den Kackberg aus? Magret, weißt du was? Lies dir das durch. Ich weiß, du kannst nicht lesen. Stimmt eigentlich. Wieso denn eigentlich? Unter der Badewanne. Oh nee, Fred, machst du gerade schon wieder Party? Der Typ macht mich wahnsinnig. Unter der Badewanne. Ahoi. Margret, wir sind jetzt reich. Weißt du, was wir machen können? Wir gehen jetzt zusammen in den Wilden Osten. Wir können jetzt alles kaufen, was wir wollen. Ein wirklich alles, Margret. Ich habe mein Leben so noch nicht so groß gefühlt. Juhu! Nein, ich bin arm wie eine Frikadelle. Oren ist ja fremd. Fred! Oh nee, er ist schon wieder runtergesprungen. Ciao.